Wenn deine Scheibenbremse solche Geräusche macht, unangenehm, dann ist deine Bremsanlage verschmutzt. Das heißt, wir haben hier einen leichten Schmierfilm drauf, auf der Scheibenbremse selber. Und die Belege sind vollgesaugt mit Öl, Fett, was auch immer. Auf jeden Fall müssen wir die zwei Komponenten reinigen. Das heißt, wir reinigen die Bremsscheibe und den Bremsbelag an sich reinigen wir auch. Let's go! Als erstes bauen wir erstmal das Hinterrad raus. Um das Hinterrad rauszubauen, tut euch am leichtesten, wenn ihr immer den größten Gang schaltet. So ist das Schaltwerk am wenigsten unter Spannung. So, als nächstes kommen die Bremsbeläge raus. Um die Bremsbeläge auszubauen, müssen wir hier den Sicherungsstift rausnehmen. Hier ist es ein Splint. Wenn ihr eine andere Bremsanlage habt, kann es auch sein, dass es eine kleine Schraube ist. Braucht einen Imbus. Hier in dem Fall müssen wir hinten den Splint einfach so umbiegen, dass wir von der anderen Seite rausziehen können. Bevor wir die Belege entnehmen, drückt man nur die Kolben zurück. Und zwar nehme ich dafür einen Mantelheber, der ist aus Plastik und verkratzt mit dem Bremsbelag nicht. Einfach hier zwischen reinfahren und die Bremsbeläge auseinanderspreizen. So, dann können wir die Bremsbeläge entnehmen. So, wenn wir uns die Bremsbeläge anschauen, dann sind die nicht in der Farbe, in der sie eigentlich sein müssten. Das heißt, die sind hier viel zu dunkel, was eine Ursache von Öl in dem Bremsbelag spricht. Hier sind sie auch ein bisschen verglast. Wenn ich drüber fahre, dann sind die schon sehr glatt. Die müssen wir ein bisschen aufarbeiten, damit wir zur geräuschlosen Bremse wieder kommen. Am besten nehmt ihr euch eine glatte Unterfläche. Ich habe dazu ein Glas, damit ich die Bremsbeläge 100%ig gerade abschleife. Wenn ihr das irgendwie hier am Karton macht oder irgendwie in der Hand, dann ist es nachher nicht mehr 100%ig plan oder parallel zur Bremsscheibe. Ich nehme ein 50er Schleifpapier, lege das hier drauf. Und schleife den Bremsbelag so weit runter, dass ich hier nur noch was Helles zu sehen habe. Wenn ich das vergleiche. Geschliffener, ungeschliffener. So. Das schaut schon mal ganz gut aus. Machen wir den zweiten auch noch. So, um 100%ig sicher gehen zu können, dass kein Öl mehr im Bremsbelag ist, heize ich den einfach ordentlich ein. Nehmen wir den Bremsbelag, ich habe hier so einen ganz kleinen Bunsenbrenner und heize den Belag ordentlich ein. Ab einer gewissen Temperatur verbrennt das Öl da drin, wie man hier schon sehen kann. Oft kommen auch kleine Blubberblasen oder so raus. So, und dann bringe ich den ordentlich auf Temperatur. Wichtig ist, dass ihr eine feuerfeste Unterlage habt, sonst brennt da nur irgendwas an. So viel mal zu den Bremsbelägen. Solange die abkühlen, kümmern wir uns um die Bremsscheibe. So, wenn wir unsere Bremsscheibe anschauen und ich hier mit einem fettfreien Tuch drüber gehe, so, das sollte auf der Bremsscheibe nicht sein. Das heißt, die Bremsscheibe müssen wir ebenfalls reinigen. Schleifpapier und jetzt schleifen wir die Bremsscheibe einfach an. So, nach dem Anrauen müssen wir die Scheibe noch fettfrei bekommen. Ich nehme dafür klassisch Bremsenreiniger und ein Stück vom Tuch. Und mache das so lang, bis ich keine Rückstände mehr auf der Scheibe habe. So, und wenn ich jetzt einmal drüber fahre, schaut das schon mal ganz gut aus. Das kriegt man auch noch ein bisschen besser hin.
So, so, schaut es doch ganz gut aus. Bremsbeläge schauen auch gut aus, haben eine helle Farbe, keine dunklen Stellen mehr dabei, das heißt Öl ist draußen. Dann bauen wir es wieder ein. Wenn ihr diese Klammer hier anschaut von den Bremsbelägen, dann biegt die am besten immer so ein bisschen auseinander. So kann man ein bisschen vorbeugen, dass die Beläge nicht an der Scheibe schleifen. Bevor wir die Beläge einsetzen, reinigt man noch eben den Bremssattel. So, dann setzen wir die Beläge wieder ein. Wichtig ist der Sicherungssplint. So, wichtig ist, dass der Sicherungssplint hier wieder umgebogen ist. Und dann setzen wir das Hinterrad wieder ein. So, wenn ihr alles wieder fest habt, dann zieht die Bremse 2-3 Mal, bis ihr wieder einen Druckpunkt habt. So, nun der Funktionscheck. Kein Quietschen mehr. Sollte es bei euch immer noch quietschen, dann kommt da wahrscheinlich nicht drum herum, neue Teile zu verbauen. Ich würde dann erstmal versuchen, neue Bremsbeläge zu verbauen. Natürlich mit gereinigter Scheibe. Sollte das nicht helfen, dann braucht ihr auch eine neue Bremsscheibe. Somit habt ihr dann nur noch neue Komponenten. Natürlich kostet es auch ein bisschen was, aber dafür habt ihr dann wieder ein zuverlässiges und vor allem leises Bremssystem. Wenn ihr das Fahrrad von der Bühne runterholt, macht am besten noch eine Probefahrt, überprüft die Bremsleistung von der Bremse und natürlich den Geräuschpegel. Wenn ich dir geholfen habe, dann freut es mich sehr. Bis zum nächsten Video und gute Fahrt. Servus.